Ja, wat maakst du da? Yoga, das ist der Sonnengruß. Meinst, das schaut für mich eher so aus, als ob sich du bald verabschieden darfst. Ja, siehst, drum mach ich Yoga, damit mir deine Sprich am Arsch vorbeigehen. Ich mein, wir werden so eine Zeit unterwegs sein. Sag einmal, was sind denn das für Giftgrüne-Reagenzglaser da im Kühlschrank neben meine Bier? Das sind meine Smoothies, die sind gesund und reinigen. Bist sicher? Ich glaub eher, dass du nicht ganz sauber bist. Weißt du was, ich mach mir jetzt einmal eine anständige Brotzeit. Du magst ja nix, oder? Ja, was ist jetzt noch das? Wahrscheinlich zu lang in der Sonn gestanden. Da ist verdunst. Hui, hui.